In der Zeit der deutschen Einheit 1990, als alle in den Westen fuhren, blieben die Archäologen aus Halle unter der Leitung von Herrn Becker im Land, weil sie eine Notbergung vornehmen mussten. In einem kleinen Gräberfeld bei Gommern, in einer Sanddüne, wurde ein phänomenales Grab gefunden, das reichste germanische Fürstengrab, das wir in ganz Germanien überhaupt kennen. Es handelt sich um ein Kammergrab. Sie sehen ober mir hier die Rekonstruktion, und es handelt sich um ein Männergrab, ein Kriegergrab aus der Zeit 280 nach Christus. Und es ist mit unglaublichen römischen Beigaben ausgestattet. Der Fürst, den die Römer sicher Rex, König nannten, der sich vielleicht selbst Earl nannte, dieser Fürst wurde mit Geschenken von Rom überhäuft. Der Grund dürfte ein ganz einfacher gewesen sein. Die Römer zahlten diejenigen germanischen Fürsten, die mit ihrer Streitmacht hinter ihren unmittelbaren germanischen Feinden saßen, um diese sozusagen immer wieder anzugreifen, wenn diese das Römische Reich angriffen, oder aber auch um das Römische Reich vor weiteren Germanen zu schützen. Er dürfte also eine Art Klientelfürst der Römer gewesen sein. Und er hatte römische Trinksitten angenommen. Das sieht man an dem wunderbaren römischen Silbereimer, den er hat, an römischer Kelle und Sieb. Er hat wunderbare römische Gläser dabei, die sogar in schützenden Hüllen waren. Und er hat eine ganze Menge an anderen römischen Dingen dabei, die uns zeigen, dass er ein kultivierter Fürst ist. Zum Beispiel ein Spiel, das eher kein Backgammon-Spiel ist, sondern mehr so einem Go-Spiel ähnelt, also eine gewisse Intellektualität und Bildung voraussetzt. Er hat natürlich auch Elemente des Germanischen, das sind diese Holzeimer, die wahrscheinlich fürs Biertrinken geeignet sind. Also man hat das germanische Bier und den römischen Wein zusammengebracht. Dieser römische Silberkessel ist einzigartig. Im ganzen Römischen Reich gibt es nichts Vergleichbares. Und Gleiches gilt für dieses riesige Kupfergefäß, in dem mehrere hundert Liter Wein oder Bier aufbewahrt oder gemischt werden konnten. Den Rang zeigt natürlich sein Goldschmuck. Er hat einen massiven Goldhalsring, der 500 Gramm wiegt, für den man allein 100 römische Goldmünzen einschmelzen muss. Er hat einen ganz breiten römischen Gürtel, stark bestickt, und andere römische Gürtel, Silbersporen. Er hat silberne Waffen, kurzum, er ist von herausragender Ausstattung, und er hat einen Schild, der blau bemalt ist. Blau war natürlich die teuerste Farbe, Silber beschlagen mit einem Schildbuckel, der möglicherweise Odins Rabenvogel zeigt. Also eine spektakuläre Ausstattung. Das Allerspannendste ist aber, dass er uns seine ursprüngliche Herkunft verrät. Und zwar hat er ein Keramikgefäß dabei, das in einem Stamm zuweist, der etliche Meilen südlicher lagert, nämlich den Chatten. Er selbst wurde dann offenbar ein Stamm der Jothungen aufgenommen und wurde dort ein äußerst erfolgreicher König. In seiner Jugend war er wahrscheinlich ein Heerführer, der an Kriegen gegen Rom teilnimmt. Das sieht man an einer Silberausstattung, die wahrscheinlich aus Plünderzügen besteht. Das sieht man auch daran, dass der Schildbuckel aus einem römischen Silbergefäß gearbeitet wurde, das sozusagen in seiner Jugend von ihm wahrscheinlich erbeutet wurde. Also wir können aus diesen Grabbeigaben die ganze Biografie eines erfolgreichen germanischen Heerführers ablesen, der in der Zeit, im besten Mannesalter in der Zeit um 280 nach Christus starb und etwa 50 Jahre sozusagen in dem 3. Jahrhundert tätig war. Also eine ganz spannende Zeit des Germanischen und des Römischen erlebte.